werde bei deinen kranken Spielchen nicht mitmachen, Eirik. Dir bleibt keine andere Wahl, wenn du nicht willst, dass deiner Familie etwas zustößt. Das willst du doch nicht, oder? Du mieses Drecksschwein! Lass mich gehen! In Ordnung. Wenn du gegen mich gewinnst, was nicht der Fall sein wird, weil du ein einfacher, dummer Bauer bist, lasse ich dich frei. Aber vorerst... Eines möchte ich noch wissen, Eirik. Woher wusstest du es? Woher wusste ich was? Dass Velko bei mir lebt. Woher hast du es gewusst? Mehl. Mehl, überall in seinem Fell. Und da es im Dorf nur einen Müller gibt, und da dieser Müller auch noch der Hitzkopf ist, dem alle aus dem Dorf blind gehorchen, war es nicht schwer, das herauszufinden. Mach deinen Zug, Birme. Du kannst mich nicht zwingen. Ach, kann ich nicht? Ah, netter Einstieg für einen Anfänger. Der Bauer entscheidet sich, dem König nicht als Schutzwall zu dienen. Dadurch wird der König entblößt. Es bietet aber eine gute Gelegenheit für eine Falle. Ihr habt euren Turm freigegeben. Wollt wohl eine große Schlacht eröffnen, was? Wieso habt ihr euch meinem Sohn angenommen? Ah, nun ist auch der Springer frei. Gute Wahl. Bjarme, ich frage dich nicht noch einmal. Ein Fohlen braucht einen Vater und eine Mutter, Eirik. Ich habe ihm all das bieten können. Weiß er vom Tod seiner Mutter? Ich bitte dich, Eirik. Velko war zwar jung, doch er ist nicht dumm. Ich musste ihm nichts davon erzählen. Er hat es von selbst herausgefunden. Was hast du ihm über mich erzählt? Hast du ihn mit Hass gefüllt? Hast du ihm erzählt, wie gnadenlos und ungerecht ich mein Volk behandle? Wieso? Hast du uns denn einen Grund dazu gegeben, Eirik? Hast du uns einen Grund gegeben, uns gnadenlos und unrecht behandelt zu fühlen? Du hast soeben deine Dame verloren, Bjarme. Was hast du ihm erzählt? Nichts, Eirik. Velko war mehr als alt genug, seine eigene Meinung zu bilden. Ganz im Gegensatz zu seinem Bruder, wie man sieht. Aino trägt große Weisheit in sich. Er ist gehorsam und treu seinen Pflichten. Und er liebt seinen Vater in blindem Vertrauen. Du hast ihm die Augen verbunden, Eirik. Dein Sohn war all die Jahre blind für das, was du in deinem Königreich angerichtet hast. Vielleicht habe ich das, vielleicht nicht. Vielleicht hoffe ich, dass er eines Tages ein besserer König ist, als ich es bin. Vielleicht aber auch nicht. Es ist nicht deine Angelegenheit, Bjarme. Müller, Untertane.
Du bist ein Niemand. Ein Niemand, der meinem Sohn genug teuflische Saat in den Kopf gestreut hat, dass er es mit Sicherheit in Betracht zieht, mir eine Axt in den Schädel zu schlagen, wenn er die Gelegenheit dazu hat. Ich liebe meinen Sohn und ich hasse ihn. Blut ist dicker als Wasser, Birne. Du weißt nicht, was du mir mit dieser Intrige angetan hast. Aber du wirst damit nicht durchkommen, Birne. Das schwöre ich dir. Schachmatt, Eirik. Bauer schlägt König. Not sure why you would. I'm such a jerk. Not sure.